Die auswärtige Kultur- und Bildungspolitik ist neben der klassischen Diplomatie und der Außenwirtschaftspolitik die dritte Säule der deutschen Außenpolitik. Zu ihren wichtigsten Zielen gehört mit dem Austausch und Zusammenarbeit in Kultur, Bildung und Wissenschaft eine gute Basis für Beziehungen zu anderen Ländern zu legen und den Dialog zwischen Menschen zu ermöglichen. Es gibt verschiedene Einrichtungen zur Förderung der Kultur in Deutschland. Die Deutsche Filmakademie hat folgende Ziele: Filmförderung, Erfahrungsaustausch und Einführung eines Film-, Kunst- und Musikunterrichts in Sekundarstufe. Die Führung aller Musikvereine in der Bundesrepublik Deutschland fördert die Stellung der Musik in der Gesellschaft und die kontinuierliche Entwicklung der Musikkultur. Der Deutsche Musikrat setzt sich intensiv für die Verbesserung der sozialen und künstlerischen Situation für Musiklernen ein und veranstaltet Wettbewerbe für junge Talente und Veranstaltungen wie Jungen musiziert und Jungen Jazz. Das Deutsche Informationszentrum für Kulturförderung fungiert als Mittler zwischen den Ideengebern und den Geldgebern. Diesem Projekt liegen die Stiftung für Kultur der Länder und der Kulturkreis der deutschen Industrie, des Verbandes der deutschen Industrie, zugrunde. In den 60er Jahren befand sich der deutsche Film eine Krise, bei der Staat das Institut für Filmförderung gegründet hatte. Dieses Bundesinstitut des öffentlichen Rechts erhält Mittel von den Eigentümern für Kinos und Videoprogramme sowie von Fernsehkanälen. Der FFA fördert die Produktion von Kinofilmen und die Qualität deutscher Produktionen und unterstützt aber auch den Verkauf und den Vertrieb von Filmen im Ausland. Kultur ist eine unverzichtbare Ressource für jede Gesellschaft. Dies ist das Motto des Kulturkreises der deutschen Wirtschaft, eines Verbandes des Bundesverband der deutschen Industrie, die Jugendkünstler und innovative Kulturprojekte unterstützt. Diese Institution, deren lange Tradition seit 1951 besteht, ist der Schnittpunkt zwischen der Welt der Industrie und der Kultur, aus der bildenden Kunst, Musik und Literatur gefördert werden. Kultur ist keine Zutat, sondern der Sauerstoff eines Volkes. Das ist das Motto der Kulturstiftung der Länder, die ihren Sitz in Berlin hat. Seit ihrer Gründung im Jahr 1987 ist QSL dem Schutz und der Förderung von Kunst und Kultur auf nationaler Ebene gewidmet. Unter anderem kaufte diese Institution Gemälde, Skulpturen oder Manuskripte für Museen und Bibliotheken. Die Kulturstiftung des Bundes steht im 21. Jahrhundert vor neuen künstlerischen und kulturellen Herausforderungen. Diese unabhängige Stiftung finanziert insbesondere innovative zeitgenössische Arbeiten auf unbürokratische Weise mit internationalem Einsatz. Das Kuratorium Junger Film ist der Werbung für talentierte junge Menschen und Kinderfilme gewidmet und befasst sich damit mit einem Geschlecht, dem es als geeignetes filmisches Material fehlt und muss dringend gefördert werden. Es gibt auch Preise für Talente in der Kultur, Deutscher Filmpreis, Deutscher Filmpreis und Deutscher Kurzfilmpreis.